Hallo zusammen, schön, dass ihr wieder auf meinem Kanal seid. Heute mal was ganz Neues, mal was anderes. Heute kein direktes Schraubervideo, sondern mal ein Vergleich. Wir gucken uns mal an, wie hat meine Rostschutzmaßnahme, meine Rostschutzvorbeugemaßnahme eigentlich gewirkt. Ich habe hier neben mir meinen VW Caddy. Den habe ich schon vor 4 Jahren, habe ich einen Hohlraumschutz angewendet und eine Unterbodenkonservierung vorgenommen und endorstet. Wie ich es gemacht habe, welche Produkte ich angewendet habe und ob es überhaupt was genützt hat, das schauen wir uns jetzt an. Und vorweg mal noch, hier war mal ein fette Beule, also es war richtig eingedrückt, noch vom Vorbesitzer, der ist irgendwo draufgefahren. Das habe ich lackiert und eben ausgebeult mit Spotter und so weiter. Und da gibt's ja dann auch entsprechend, wenn du einen Spotter anwendest, Schweißpunkte, die du eben setzt und wo du dann das rausziehst. Und dadurch hast du natürlich auch auf der Blechinnenseite dann so Schweißpunkt-Brandstellen, wo eben deine Original-KTL-Beschichtung oder auch Verzinkung, was immer da alles ist, dann zerstört, je nachdem, wie du den Schweißstrom eingestellt hast. Da habe ich dann entsprechend auch versiegelt da hinten und wir gucken uns nachher auch mal an, wie sieht's denn dahinter jetzt eigentlich aus nach 4 Jahren. Jetzt mal zu den Produkten, die ich verwendet habe und die ich auch richtig geil finde und wie ich sie angewendet habe, zeige ich jetzt euch mal. Also zum einen mal gibt's hier das Seilfett, das kann man hier so mit draufballern, ja, hier mit dem Anschluss an Druckluftanschluss kannst du natürlich den Druck nicht so hoch stellen, sonst hast du hier übelste Sauerei, muss man erstmal ein bisschen spielen mit für den Druck, aber funktioniert ganz gut. Hier gibt's auch einen Rüsselaufsatz, kann man sich auch bestellen, wenn man das will. Ich verlinke euch das natürlich unten in der Videobeschreibung später. Hohlraumkonservierungsspray hier von Nikrin, das wirkte eigentlich auch nicht schlecht. Also das war jetzt einfach mal so ein freier Schuss, den ich gemacht habe mit Hohlraumkonservierer von Nikrin. Das ist ganz gutes Zeug. Das kannst du unten an die Türen zum Beispiel, an die Türfalze ransprühen, wenn die schön sauber sind. Das ist immer gut. Fluidfilm, das ist hier jetzt in der Dose. Das ist auch ein richtig geiles Produkt, was eben eine hohe Kriechfähigkeit hat. Dinitrol Korrosionsschutz 1000 hier. Das ist so ein bisschen so flüssiges, milchiges Zeug. Ich schraube es mal auf, mal gucken, wie das jetzt noch aussieht nach der Zeit. Und leer da mal was in den Deckel rein. Einfach nur, dass man mal sieht. Also es ist schon, ich mache mal gerade die Dose da auf. Also stinkt immer noch wie damals. Sieht jetzt irgendwie ein bisschen anders aus. Ich hatte es irgendwie ein bisschen weißlich in Erinnerung. Kommt da was raus? Oh ja. Also eigentlich, das sieht jetzt hier ein bisschen so aus wie Wasser, aber die Dose war schon benutzt. Die war schon offen. Eigentlich ist es, muss man auch noch mal richtig schütteln normalerweise. Also eigentlich ist das so milchiges Zeug. Ich weiß gar nicht, ob man das überhaupt noch so verwenden kann. Muss man mal, also das muss man vielleicht mal richtig schütteln und umrühren. Na egal, aber ihr wisst, es ist auf jeden Fall so eine milchige Brühe dann und relativ flüssig. Ich würde so ein bisschen vergleichen mit so einem flüssigen Wachs optisch. Hier transparent, ja gut. Stinkt natürlich abartig, also dein Bock, der stinkt nachher bestimmt noch 3, 4 Tage. Riecht es wie wenn das Auto gerade frisch lackiert worden ist. Also es stinkt schon richtig mies. Oh, ich dachte, es geht gar nicht mehr weg, aber das verschwindet dann nachher mit der Zeit. Und dann gibt's eben noch von Liqui-Moly Seilfett aus der Dose. Das kann man anwenden so für Bereiche, wo man jetzt nicht so gut hinkommt, mal eben geschwind kurz die Dose in die Hand nehmen und es hinrotzen. Das ist eigentlich auch immer so ein Mittel, was ich so anwende. Der Bonox Epoxy, also auch ein richtig geiles Produkt, finde ich. Kann ich auch nur empfehlen. Und dann Fluidfilm Liquid A. So, hier ein 5-Liter-Kanister, also das habe ich jetzt nicht nur verwendet für das Auto, die 5 Liter, aber es ist eben das gleiche wie das hier aus der Dose. Auch ein richtig geiles Produkt, vielseitig anwendbar, ein bisschen teuer in der Anschaffung, würde ich aber tun. Dann gibt's hier Liqui-Moly Seilfett, 5 Liter Kanister.
ist also ziemlich gut. Also es gibt auch Seilfett von Euroloop, aber bei Euroloop ist es eben so, das ist ziemlich zäh. Also das muss man nochmal ordentlich warm machen, dass das irgendwie flüssig wird. Dieses Liqui-Moly Seilfett ist nicht so zäh. Also ein bisschen warm machen ist da ganz praktisch, aber nicht, es muss nicht so arg erhitzen und teilweise geht's auch schon direkt so, je nachdem wie draußen das Wetter ist, kannst du es schon so draufballern. Also ist viel einfacher anzuwenden. Aber das Auto ist auch länger dann unten also matschig, also du kannst länger die Karosserie nicht so richtig gut anfassen, weil es noch so matschig halt ist, ne? Da tut es von Euroloop, das wird schneller fest. Ja, das härtet irgendwie, sage ich mal, schneller aus. Es wird ja dann nachher, wenn da Staub rankommt, zeige ich gleich, dann wird es grifffest und da dauert es halt länger. Wie kann man das Zeug draufballern? Ich habe jetzt hier wieder so eine Druckbecherpistole genommen in der Vergangenheit und dann habe ich das eben da eingefüllt und draufgerotzt. Funktioniert ziemlich gut. Ist eine Riesensauerei, also das ganze Thema ist eine Riesensauerei von Anfang bis Ende. Nur mal vorweg. Dann gibt's hier noch, das hier ist auch so eine relativ günstige Druckbecherpistole. Gibt's hier noch einen Rüsselaufsatz für Hohlräume. Kann ich wirklich empfehlen. Ihr könnt natürlich auch eine teure kaufen, aber die hier, die gibt ziemlich billig und wenn du da noch mal ein bisschen das zerlegst und noch mal alles anguckst, dann reicht die völlig aus. Die macht ihren Job schon gut. Hier so ein Schnorchel. Da kommt dann das raus und es wird eben da vorne drauf geschraubt. Wie sieht der Bock jetzt unten aus? Also hier sehe ich, das ist jetzt mal hinten, Stoßstangenbereich hinten. Wie sieht es da aus? Ja, hier ist noch klebrig alles. Ja, da ist noch, hier sieht es so ein bisschen rostig aus, aber da ist Gülle drauf, da ist Seilfett drauf. Ist halt die Stelle wahrscheinlich nicht so gut entrostet gewesen. Aber sonst hier, ich denke mal, ihr seht es auch selber. Die Jauche, die ist richtig gut da drauf gegangen. Dann hier, da ist das auch drauf, das Seilfett. Man sieht, dass das so grifftrocken ist. Das kannst du anfassen. Und es fühlt sich so ein bisschen an wie so, keine Ahnung, wie so Wachs oder so. Aber dieses Seilfett, ich habe auch nichts an den Finger dran. Ja, dann die Hinterachse. Ja, macht eigentlich einen ganz guten Eindruck. Also es war hier ordentlich rostig, ich musste alles entrosten. So, da habe ich jetzt dann den Nadelentroster genommen, einen Nadelentroster und dann habe ich das Ganze mit dem Brunox eingepinselt, schön einziehen lassen, 2 Schichten und dann kam hier dieses Seilfett hier drauf. Ja, da unten ist jetzt ein bisschen was, da kann man nochmal das ist gar, was ist denn das? Ah doch, da ist, ja, ist ein bisschen wieder durch. Muss man halt nochmal nacharbeiten. Da kann man erkennen, dass da noch ein bisschen was durchgekommen ist. Aber das ist ja so diese Kante, ja, wo es halt immer runtertropft und wo halt die ganze Zeug immer hingeht, gell. Also dann, ja, die Tankbänder waren auch rostig. Man sieht noch das Seilfett dran, ist verhältnismäßig noch in Ordnung, würde ich jetzt behaupten. Ja, das hier, also man kann es anfassen, ne? Also du kannst wieder dran schaffen. Am Anfang war es eine richtige Scheiße, da kannst du schon nimmer ran. Also wenn du da frisch drauf machst, dein Seilfett, kannst nicht nach einer Woche wieder hin. Gell, da muss schon eine Weile vergehen lassen. Also bestimmt ein paar Monate, kommt auch immer drauf an, wo du rumfährst. Also man sieht's am Bremsschild, das habe ich auch entrostet, diesem Hitzeblech. Entrostet, eingejaucht. Ein bisschen wieder dran. Es sind jetzt 4 Jahre vergangen. Ja, also man sieht hier an der Achse, man sieht vereinzelt Korrosionspunkte, aber das ist wirklich nicht tragisch, ja. Aber das hat wahrscheinlich schon manch anderes Auto direkt von Werk so. Dann hat hier den Stoßdämpfer, die waren neu. Die habe ich neu reingemacht und auch eingejaucht. Da hinten sieht man noch oben der Ecke, wie das Seilfett mal ursprünglich aussieht. Das sieht dann so grünlich aus. Und also ist gerade eben Winter. Ihr habt bestimmt auch jetzt gerade noch Winter, falls ihr das noch nicht gemerkt habt. Daher bin ich auch auf die Idee gekommen, hier mal da ranzugucken an den Karren. Wie das aussieht. Ja, also ich mache auch immer wieder mal so eine Unterbodenwäsche mit Dampfstrahler. Also gucken wir hier hin. Hier sehen wir es oben die Ecke, wie das grünliche Seilfett hier. Und da ist auch noch relativ weich. Da sieht man meinen Handschuhabdruck drauf.
Ja, und hier oben links in der Ecke, da ist schon ganz leichter wieder Korrosionsansatz da. Ja, da sollte ich dann nochmal nacharbeiten, die Stellen. Nochmal ein bisschen an hier kannst du erkennen, die Schelle war neu. Die habe ich also die Schelle hier, die war neu, die habe ich im Sommer reingemacht, weil der Auspuff durchgerostet ist. Also nagelneue Schelle eigentlich. Und man kann jetzt sehen, wie die wieder vergammelt ist. Und daran sieht man einfach, dass also auch dieses ganze Salz hier richtig gut auf die Karosserie und den Rest wirkt. Und entsprechend kann man jetzt auch sehen, die Rostvorsorge funktioniert oder auch nicht. Auch, ja, also ist auch die Gülle dran. Also ist jetzt mal der Unterboden. Nachher gucke ich mal rein, wie das denn innen aussieht. Innen drin, ja. Das habe ich hier alles bis vor eingespritzt. In die Hohlräume kommt das Fluidfilm rein. Also auch hier die Achsteile hier. Ne? Ja, hier sieht man mal, da hat schon nachgelassen oder haben nicht ordentlich geschafft vielleicht. Die Stoßdämpfer waren neu. Die habe ich auch eingespritzt. Die sind noch gut, kann man gut erkennen. Und auch hier diese Streben hier, eigentlich alles noch in einem ordentlichen Zustand, würde ich jetzt mal behaupten. Also da rein in den Hohlraum, da kommt bei mir Fluidfilm rein. Und weil das hat eine hohe Kriechfähigkeit. Und drauf habe ich dann eben noch Dinidrol, ne? Dieses milchige Dinidrol-Zeug gemacht. Das kam da dann als zweite Ladung drauf. Ist ein ziemlich geiles Zeug. Auch relativ teuer, aber da reichen dir 2 Dosen oder so, reichen dir locker aus. Klar gibt es die geilsten anderen Lösungen. Du kannst dir das teuerste und modernste Wachs draufjagen, aber das bringt dir halt wirklich dann bei einem neueren Auto, denke ich mal, eher was. Wenn du hier so einen alten Eimer hast wie ich, dann da willst du da kein hochmodernes Wachs, so viel Geld investieren, außer du bist wirklich so ein, der sein Auto wirklich extrem liebt, der kann das anwenden. Da gibt's glaube auch von Dinidrol so Wachse, die richtig, richtig gut sind, kosten aber auch eine Stange Geld. Also kann ich auf jeden Fall empfehlen, aber ich habe es hier nicht angewendet. Also ich habe hier definitiv das ganze Fahrzeug abgenadelt, Brunox Rostschutz drauf gemacht. Dann habe ich sogar noch, also nicht immer, aber ich habe teilweise noch Zinkspray drüber gemacht an die Hardcore-Stellen und dann kam eben das Seife drauf. Man kann natürlich auch, was auch wirklich gut hilft, ist, wenn du noch nach dem Brunox noch an die Hardcore-Stellen noch dieses Hamarit drauf streichst und dann noch Seife drüber, dann hast du auf jeden Fall auch was Gutes getan, aber ist natürlich auch alles aufwendig, ne? Aufwendig, eine Riesensauerei und braucht auch eine Menge Zeit. Also ich finde, dass das hier gar nicht schlecht aussieht. Und wenn man jetzt in die Hohlräume das Fluidfilm einsprüht, also nach Fluidfilm noch Dinidrol 1000 rein, da bist du, denke ich mal, safe. Gucken wir mal nachher, wie das dann aussieht, wie gut es dann ist. Also nochmal ganz kurz, die Reihenfolge wäre Brunox nach dem Entrosten, also am besten mit Nadelentroster, weil Flex, da kommt er gar nicht überall hin, da seid ihr ewig dran. Dann nimmt er das Brunox, streicht es hier mit ein. Dann nehmt ihr ein Seifett, zum Beispiel das hier von Liquimolli. Das hat's guten Job gemacht. Wie gesagt, es gibt auch hier in diesem sprühbaren 1-Liter-Behälter. Es kostet halt ein bisschen mehr, brauchst ein paar Dosen mehr, ist aber viel leichter für die Handhabung, zum Erwärmen oder so einfacher und also ist ein bisschen komfortabler. Genau, und was ich auch empfehlen kann, da habe ich jetzt ein anderes Fahrzeug mit behandelt, ein Opel Astra. Der hatte schon vorher eigentlich keinen Rost, ja, der war beinahe neu vor einigen Jahren. Wann habe ich den? Das war, glaube ich, 2016 habe ich den konserviert, weil der eh schon keinen Rost hatte, brauchte ich nicht entrosten. Also da habe ich es anders gemacht und da ist bis heute noch kein Rost zu sehen. Aber dadurch, dass das Fahrzeug eigentlich neuwertig war, war es eben auch einfacher. Und zwar habe ich zuerst eingewachst, also auch die Hohlräume eingewachst. Danach habe ich Fluidfilm angewendet, reingesprüht und den Boden dann mit Seilfett eingejaucht. Und dann im Jahr später wieder Wachs und dann eben wieder Fluidfilm und Seilfett. Und das habe ich 2-mal oder so gemacht und da ist wirklich nichts. Der hat ja schon einiges an Rost gehabt und da ist wirklich auch Material runtergekommen.
Man sieht, die, wo sich ein bisschen auskennen und schon ein paar Autos gesehen haben, die würden mir mit Sicherheit zustimmen, dass das eigentlich ein ganz gutes Bild ist, was wir hier haben. Die eine oder andere Stelle, die kann man noch mal ein bisschen nachgüllen. Hier, der war eh schon rostig, hinten die Stoßstange. Man sieht, dass da noch was drauf ist, da kommt es ein bisschen unten durch. Das müsste man noch mal nacharbeiten, die einzelnen kleinen Stellen hier. Das kann man ja selber machen. Und dieses Blech hier, das habe ich neu reingemacht. Also war ganz neu und dann kam direkt Seilfett drauf. Und da ist nix. Man sieht, dass da nix dran ist. Ja, das ist halt, wenn ihr die Vorsorge schon macht im ganz neuen Zustand, dann habt ihr eigentlich Ruhe. So, jetzt gucken wir den Bock noch innen an. Genau. Wie geht's euch? Seid ihr auf der Couch? Seid ihr am Chillen? Oder seid ihr gestresst von eurem Chef, der euch auf die Nerven gegangen ist? Vielleicht habt ihr auch einen guten Chef. Dürft ihr überhaupt chillen? Hat euch Frau Genehmigung gegeben, dass ihr chillen dürft? Okay, dann geht's weiter. Also für die engen Stellen, da kann man auch dieses Bonox-Spray nehmen. Das ist auch gut. Wenn wir da nicht hinkommen, dann sprüht man das da ein. Auspuff und so nehme ich immer Zinkspray. Zinkspray, das hält auch wirklich eine Weile. Es vergeht dann wieder. Also das müsste man eigentlich öfter machen. Ja, also so, jetzt fangen wir mal an. Also ich werde jetzt die Schweller einzeln abfilmen. Auch die Rathäuser, da solltet ihr die Rathausschalen wegmachen und dahinter auch eingüllen. Warum? Weil sich hier unten hängt halt oft auch immer der Schmodder drin hinter den Rathausschalen. Laub, Dreck. Und dann fängt es hier auch gerne an zu rosten. Oder auch an den Kanten hier. Hinter der Rathausschale hast du Schweißpunkte in der Karosserie. Und wenn ein Auto älter wird, dann fangen die auch an immer mal, weil da der Lack dünn ist an den Kanten, aufzugehen und dann fängt es da an zu rosten. Und dass euch da der Bock nicht dann von hinten durchrostet. Also vielleicht sieht man das jetzt hier an der Stelle, das ist ein Schweißpunkt. Und die gibt's halt auch hinter der Rathausschale. Und da an dem Kanten des Schweißpunktes ist eben der Lack dünn und dann fängt es dann an, da der Rost durchzukommen. Und dann rostet euch der Bock von hinten raus. Deswegen am besten Rathausschalen wegmachen und da hinten auch Gülle drauf. Und auch hier vorne alles rausräumen, was da an Scheißdreck drunter ist. Blätter und was weiß ich. Hier sehen wir auch mal ein bisschen Achsteile. Stoßdämpfer ist richtig gut. Ja. Ist auch Staub trocken, da ist auch Seilfett draufgekommen, kannst du wieder anfassen. Also wenn du kein Tuning-Fahrzeug hast, kein Schau- und Schein-Fahrzeug, kannst du Seilfett nehmen. Achsträger oder auch hier ein bisschen an der Antriebswelle, da ist halt, ja, also hier an der Achsteile kommt halt teilweise manchmal an den Ecken so ein bisschen der Gilb wieder durch und muss man halt nochmal nachschaffen. Aber ich meine, jetzt guck mal, jetzt ist das schon 4 Jahre drauf. Gibt's manch andere Hersteller, da ist das Auto schon durch. Wo er hinkommt, so Achsen, alle Zugänge, alle Stellen einjauchen, ne? Ja, ich weiß, der hat einen Hagelschaden, der Karren, aber der ist bewusst so, weil diese Kaltverformung gibt der Karosserie mehr Stabilität. Und auch hier diese Teile, das sind so diese Befestigungssterne, die rosten ja auch immer weg. Und dann nimmst du dein unteres Blech auch mit, dieses Hitzeschutzblech. Also da schadet es auch nicht, Gülle reinzumachen. Hier oben. Ja, da kommen wieder Leute, die sagen, nimm doch hier altes Motoröl und schmier den damit ein. Kann man bestimmt auch machen, hat man bestimmt auch im Krieg so gemacht. Aber das wollte ich jetzt echt nicht. Okay, dann kommen wir jetzt zur Endoskopie.
So, also ich bin jetzt da ins Loch rein. Zu meiner Überraschung bin ich unten in einem anderen Loch hängen geblieben. Die Kamera ging ums Verrecken nicht mehr raus, nicht mehr zurück. Dann bin ich hier übers Rücklicht hinten rein. Da habe ich zwar diese Schweißpunkte gesehen, die ich sehen wollte, aber die Kamera nicht, ne? Die ging nicht raus, ne? Und dann gibt's irgendwann mal den Punkt der Verzweiflung, wenn einfach nichts mehr geht. Und der hat dann einfach so geendet, das Papa hat's kaputt gemacht, ne? Aber das Ganze hat auch was Positives. Die Kamera ist wieder draußen. Also, naja, so ganz erfolgreich war ich hiermit nicht. Ich denke, man konnte ein bisschen was sehen. Alles habe ich nicht gefilmt aufgrund der Zeit. Also vorne die Schweller rechts und links habe ich mal jetzt ein bisschen so endoskopiert. Wie ist das Fazit? Also dieses transparente Dinidrol. Ich denke, das ist schon an viele Ecken hingekommen. Man kann es jetzt nicht ganz genau sagen. Man hat es jetzt an den Spiegelungen gesehen, wo es glänzt, dass es da eben war. Die Schichtdicke kann man nicht immer eindeutig bestimmen, hat man jetzt aber gesehen an diesen Schleiflinien von der Kamera, dass schon Material da war. Es hat sich irgendwie mit dem Fluidfilm verbunden, mehr oder weniger, so dass man den Unterschied nicht mehr richtig wahrnehmen konnte. Und man hat auch noch alte Reste von alter Korrosionsschutzmittel gesehen, so schwarze. Auch ein bisschen Rost hat man gesehen manchmal. Ob das jetzt nicht vorher war, das weiß ich nicht genau. Ich werde auf jeden Fall jetzt noch mal ein bisschen hier mit Fluidfilm und der Verlängerung noch mal ein bisschen nachsprühen und vielleicht irgendwann mal noch mal gucken im Frühjahr und dann noch mal ein bisschen was reinballern. Aber im Großen und Ganzen denke ich, ist schon gut da und es funktioniert auch. Überall bin ich nicht hingekommen, wahrscheinlich in die letzten Ecken, aber da, wo es schützen soll, denke ich, überwiegend ist schon was vorhanden. So, heute ist nicht alle Tage. Wir sehen uns wieder, keine Frage. Wenn ich euch unterhalten habe, lasst ein Like da oder ihr schaut mal in der Playlist nach, was da noch alles gibt. Wir sehen uns. Ciao.